We have lost the first of the act, said the director suddenly. I raised my head. The offing was barred by a black bank of clouds, and the tranquil waterway leading to the othermost ends of the earth flowed under an overcast sky, seemed to lead into the heart of an immense darkness. Dunst hing über den niedrigen Ufern, die zum Meer hin flach ausliefen und verschwanden. Der Tag neigte sich in stiller, anmutiger Klarheit. Das Wasser glitzerte friedlich. Der Himmel ohne das kleinste Stäubchen war eine gütige Unendlichkeit unbefleckten Lichts. Und schließlich, am Ende ihres gekrümmten, unmerklichen Niedergangs angelangt, sank die Sonne. Ihr weißes Glühen wich einem fahlen Rot, ohne Strahlen und ohne Hitze. Die Nelly
Hochseejacht, drehte sich ohne ein Flattern der Segel um den Anker und lag still. Und das Dorf war ausgestorben. Die Hütten innerhalb der Einfriedung gähnten schwarz, völlig windschief und verrotteten. Ein Unheil war geschehen. So viel war klar. Thank you.
fast gestaltlos. Als befände sie sich noch im Wehren. Bis weit, weit in die Ferne erstreckte sich der Rand eines ungeheuren Dschungels. Dunkelgrün, fast schwarz, gesäumt von weißer Brandung. Die Sonne brannte heiß. Das Land schien vor Dampf zu glänzen, zu tropfen. Bäume. Bäume. Millionen von Bäumen.
Jeden Tag sah die Küste gleich aus. Riesig. Hoch empor. Als hätten wir uns nicht bewegt. Zu ihren Füßen kroch der kleine Dampfer, dahin wie ein plumper Käfer. Man fühlte sich klein. Gut, solange jeden klein Tag sah die Küste gleich aus. Als hätten wir uns nicht bewegt.
eine weitere Sprengung krachte in den Klippen, gefolgt von einem leichten Zittern des Bodens. Das Werk ging voran. Das Werk! Jenseits des Zauns fuhr einem die Stille des Landes direkt ins Herz. Sein Geheimnis, seine Größe. Die verwirrende Wirklichkeit seines verborgenen Lebens. Schmerz. Verehrung. Mut. Zorn. Hier war die nackte Wahrheit, ohne den Mantel der Zeit. Verlaufen hatten. Würden wir dieses stumme Ding bewältigen können? Würde es uns bewältigen? Ich spürte, wie groß, wie verdammt groß das Ding war. Was war dort drinnen? Was war dort drinnen? Farbe, Farbe überall. Ein ausgetretenes Netz von Farben, die sich durch das Land erstreckten. Durch hohes Gras. Durch verbranntes Gras. Durch Dicht. Kühle Schluchten hinauf in die Nacht. Glühende, felsige Berge hinauf und hinab. Einsamkeit. Einsamkeit. Nicht eine Hütte. Eine große Stille um alles. Und über allem. Eine große Stille um alles und über allem. Die große Wand der Vegetation,
Diese überbordende, verschlungene Masse von Stämmen, Ästen, Blättern, Zweigen, Ranken. Reglos im Mondlicht. Wirkte wie der Vormarsch geräuschlosen Lebens. Eine rollende Woge von Pflanzen aufgetürmt, drauf und dran, über den Bach zu branden und jeden von uns aus seiner kleinen Existenz zu fegen. Die schweigende Wildnis draußen. Sie erschien mir wie etwas Großes. Unbesiegbares. Wie das Böse. Oder das Wahre. Das geduldig wartet, bis die fantastische Invasion wieder verschwindet. Was war da drinnen? Ich lehnte mit der Schulter am Wrack meines Dampfers, der am Ufer lag wie der Kadaver eines großen Flusstiers. Der Geruch nach Schlamm, nach verdammtem urzeitlichem Schlamm, stieg mir in die Nase. Die erhabene Stille des urzeitlichen Waldes erhob sich vor meinem Auge.
Ich hatte gar nichts hinter mir. Nichts außer dem verfluchten, alten, zerbeulten Dampfer, an den ich mich lehnte. Die Flagge hing schlaff wie ein Lappen herunter. Die schmierige Dünung hob und senkte träge das Schiff. Inmitten der endlosen Leere von Erde, Himmel und Wasser lag das Schiff und feuerte unbegreiflich auf einen Kontinent. Klopf! Machte eine der Kanonen. Eine kleine Flamme schoss heraus. Ein kleiner weißer Rauch löste sich auf. Ein winziges Geschoss gab ein leises Pfeifen von sich. Und nichts geschah. Am Strand war nicht mal eine Hütte. Das Schiff beschoss einen Busch. Es konnte nichts geschehen. Nichts. In der Unternehmung lag eine Spur von Wahnsinn. Nun, sagte der Kesselschmied in vernünftigem Ton, warum sollten wir keine Nieten bekommen? Warum auch nicht, er hatte recht. Mir fiel kein Grund ein, der dagegen sprach. Ich begriff,
Das, was ich wirklich wollte, waren Nieten. Zum Teufel. Nieten. Um mit der Arbeit voranzukommen. Nieten wollte ich. Unten an der Küste gab es sie kistenweise. Gestapelte Kisten, kaputte Kisten, geplatzte Kisten. Bei jedem zweiten Schritt trat man dort auf Nieten. Nieten rollten hinunter bis in den Totenhain. Wenn man sich bückte, konnte man sich die Taschen mit Nieten füllen. Den Fluss hinaufzufahren war, als reiste man zurück zu den Anfängen der Welt. Als die Pflanzen die Erde überwucherten und die großen Bäume die Könige waren. Aber hier, wo man sie brauchte, gab es keine einzige. Jede Woche traf ein leerer Strom. Stoffe, Baumwolle, Glasperlen, die einen Penny das Quart. Ein undurchdringlicher Wald. Nur keine Nieten, um den Dampfer wieder flott zu machen. Nichts Freudvolles. Ich hatte aufgegeben, beim Gleisen dieser Sonne. Mich wegen der Nieten verrückt zu machen. Diese seltsame Welt der Pflanzen. Diese Stille des Lebens hatte ganz und gar nichts Friedliches an sich. Eine große Stille um alles und über allem. Die nackte Wahrheit ohne den Mantel der Zeit.